Knirschst du zufällig nachts mit deinen Zähnen? Wie hast du das herausgefunden? Deine Zähne sind auf ungewöhnliche Weise stark abgenutzt. Ja, das nervt mich total. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Das solltest du unbedingt behandeln. Wenn du das Problem nicht angehst, werden deine Zähne komplett abradiert sein, was auch zum Zahnverlust führen kann. Erstens solltest du Stress vermeiden und als zweites sollte dein Zahnarzt dir eine Schiene herstellen, die du nachts tragen kannst und so deine Zähne schützen kannst. Kannst du so eine Schiene für mich machen? Klar, vereinbare einfach einen Termin durch den Link in unserem Profil und wir finden die richtige Behandlung für dich.